One ever sees me. I'm losing every battle. No one ever sees me. I'm losing every battle. No one ever sees me. I'm losing every battle. Can somebody save me, save me? I'm losing every battle. Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kids. Es ist Sonntag und wir machen ausnahmsweise mal etwas. Wir gehen nämlich auf den See und ich nehme euch jetzt einfach mit. So gefunden, ich mache jetzt einfach so einen Vlog für euch. Ich mal so einen kleinen What you do am Sonntag. Also ich mache eigentlich nie etwas am Sonntag. Ich hasse am Sonntag Menschen, ich hasse alles am Sonntag. Ich will einfach am Sonntag meine Ruhe, aber heute habe ich Bock, mal etwas zu machen. Also ich komme zuerst mal den Kern. Also wahrscheinlich Das ist Seewasser. Ja, vor allem das grusige Geflinder, das jetzt kommt, ist See. Hey, wirklich. Kommt der Boden an? Nein! Ich will nicht hochkommen! So, weil wir so versoffene Brüder sind, gehen wir jetzt hier, wo auch immer dass wir sind, Neuenburg. Sind wir in Neuenburg? Gehen wir jetzt hier Alkohol kaufen. Weil wir haben noch viel Grillfleisch. Und wir haben Grill. Und du kannst natürlich nicht so das Grillfleisch ohne ein bisschen Rot nehmen. Und das finden wir jetzt sicher noch, oder? Wir tun jetzt hier schon regelmässig her und dann gibt es für jeden Mal ein bisschen Wild.